On the road from the first Advent, I'm sorry. They're like trees planted along the riverbank, bearing fruit each season. Their leaves never wither, and they prosper in all they do. Der ganze Vers, der ist wie ein Baum, gepflanzt an den Wasserbächen, der seine Frucht bringt zu seiner Zeit und seine Blätter verwelken nicht. Und was er macht, das gerät wohl. You know, this verse, too, that says, they delight in the law of the Lord, meditating on it day and night. I got to be honest with you, that's a very foreign concept for me. Vers 2 steht hier, seine Lust am Gesetz des Herrn und sind darüber klar und nach. Ich muss ganz ehrlich mit euch sein, das ist irgendwie ein ganz komisches Konzept für mich, das ist mir fremd. When I think of the law of the Lord, I don't want to meditate on it, I want to like get away from it, you know? Wenn ich an das Gesetz Gottes denke, dann will ich darüber nicht nachsinnen, dann will ich davon wegkommen. Like, the law of God, you know, don't do this and don't do that. It's just like, it just feels so, just like something I want to be separate from, you know? Aber das Gesetz Gottes, mach das nicht, tu dies nicht, mach jenes nicht. Das ist einfach so, darüber will ich eigentlich nichts mehr zu tun haben. I think most people in the world feel that way. Und ich glaube, so geht es den meisten Menschen. I think most Christians actually feel that way. Und ich glaube auch den meisten Christen. And we think of grace, and then we think of law. Wir denken nun an Gnade, und dann denken wir ans Gesetz. But today what I want to talk about is that the law of God is actually an extension of God's grace. They actually go together. Aber heute möchte ich darüber sprechen, dass das Gesetz Gottes eigentlich eine Weiterführung der Gnade Gottes ist. Die beiden gehören untrennbar zusammen und darüber will ich heute sprechen. I know that sounds crazy. Das hört sich verrückt an, ich weiß. Stay with me. Aber halt mir weiter zu. Alright. Adam and Eve in the Garden of Eden. You know, they had, how many rules did Adam and Eve have in the Garden of Eden? Adam und Eva im Paradies. Wie viele Regeln hatten die im Paradies? One rule. Eine einzige Regel. That's it. Das war's. Are you kidding me? Das ist ein Witz, oder? Like, thanks a lot, Adam, buddy. Adam. One. Eine Regel. You know, like, they had maximum freedom. They could do anything they wanted to do. And anything they wanted to do, except this one thing. Die hatten die absolute Freiheit, alles machen können, was sie wollen. Alles, außer eben diese eine Sache. And so, you think about it, you know, God says, he says, hey, okay, look, seriously, do anything you want, except if you eat of this tree over here, you know, you're going to die. Gott hat gesagt, also wenn du von diesem Baum isst, wirst du sterben. And Satan comes along and he's like, Adam, Eve, seriously, you're not really going to die. I mean, und Satan kommt so her und schaut sich an und sagt, du wirst doch nicht wirklich sterben. When God speaks, he speaks in Hebrew and die could mean so many things, you know. Gott spricht Hebräisch und Tod kann man so verschiedenartig auslegen. Gott hat verschiedene Sachen. You might die now, you might die later. I mean, really, he's not very serious about this one rule. And so, I mean, what was Satan doing? He was saying, you know, hey, trust me. Was hat Satan gemacht? Satan hat gesagt, hey, vertrau mir. You know, don't trust God. Don't believe him. Trust me, I got this. I'm going to hook you up with some real truth. Okay? Also, er hat gesagt, vertrau mich Gott, vertrau mir. Also, ich mach das. Ich sag dir jetzt die absolute Wahrheit. And that's what Satan does with us. Und das macht Satan bei uns. He lies. Er lügt. He says, trust me. Er sagt, vertrau mir. Trust me. Vertrau mir. Don't trust God. Vertrau mich Gott. I got this. Ich kümmere mich drum. Listen to me. I'll show you what true life is. Ich zeig dir, wie das wirklich Leben ist. You're not really gonna die. Du wirst nicht sterben. This is not really gonna kill you. Das bringt dich gar nicht. This is not really gonna hurt you. Das tut dir auch nicht weh. But as we all know, that is not true. Aber wir wissen alle, dass das nicht stimmt. That maximum freedom is found in the law of God. Denn die absolute Freiheit finden wir im Gesetz Gottes. Let me tell you some things I've been learning over the last month. I've been reading a book, a life group at my church. Me and my wife, we're in a group with some couples, and we read books together. We're, you know, real nerds. Ich habe mir gesagt, was ich letzten Monat so gelernt habe. Ich habe an einem Sonntag gelesen. Wir haben mit meiner Frau in unserer Gemeinde so eine Art Hauskreis mit anderen Paaren und wir
sind Bücher, also wir sind echte Streber. So we've been reading this book called The Grace of God by Andy Stanley. So if you want to, you know, learn more about what I'm talking today, most of the things I'm talking about come from this book, The Grace of God by Andy Stanley. Das ist das Buch Grace of God, Gnade Gottes von Andy Stanley. Und wenn ihr nachlesen wollt oder wissen wollt, worüber ich spreche, das meiste, was ich heute sagen habe, kommt aus diesem Buch. Grace of God, Gnade Gottes. One of the big things I learned from this book is that God doesn't give rules to people that don't belong to Him. Und eins, was ich gelernt habe, ist, Gott gibt Menschen keine Regeln, die ihm nicht gehören. If you think about it, like Abraham believed God and became righteous, but the rules and the laws of God came much, much later. Wenn man zum Beispiel darüber nachdenkt, Abraham hat Gott geglaubt und er ist gerechtfertigt worden. Und die ganzen Gesetze und Regeln Gottes kamen erst sehr viel später. And I think about it like, I have rules and I have laws for my daughter. I have one daughter who is the best little girl in the world. Ich habe eine Tochter und sie ist das beste kleine Mädchen auf der ganzen Welt und ich habe auch Regeln und Gesetze für sie gemacht. Your daughter is a close second, so don't worry, it's not. Also deine Tochter ist auf dem zweiten Platz, also keine Angst. So ist deine Tochter ist nicht so viel besser. But I don't have rules for anybody else's kids. Aber ich mache für andere Kinder überhaupt gar keine Regeln. They don't belong to me. Die gehören mir nicht. They're not my responsibility. Ich bin nicht für die Verantwortung. But I have rules for my kid. Aber ich habe Regeln für meine Tochter. My kid gets to do things that other kids don't get to do. Meine Tochter kann Dinge tun, die andere Kinder nicht tun können. And she doesn't get to do some things that other kids get to do. Und manche Dinge darf sie nicht, die andere Kinder wiederum dürfen. She's my kid. Sie ist meine Tochter. She has a cavity in the back of her mouth, which is like a sugar. Sie hat Karies hinten an einem Zahn, also viel zu viel Zucker gegessen. That's my fault. My bad. I gotta do better with my rules. Ich muss you gotta change some rules in your own house. Wir sind noch jung, wir lernen das gerade, dass wir noch ein paar Regeln verändern. Because she bats those little eyes at me and is like, can I have just a girl, daddy? Sie blinzelt mich so an und sagt, Papa, bitte, kann ich ein bisschen. Like anything for you, baby. Yeah, honestly. No, but that's how it is with God, that He has these rules for us. Now see, my rules for my daughter are to protect her. Und so ist es auch bei Gott, er hat für uns bestimmte Regeln und so ist es ja auch bei mir. Also meine Regeln, die ich für meine Tochter aufstelle, die sollen sie schützen. I don't hate her. Ich hasse sie ja nicht. I love her. Ich liebe sie. I'm not like I despise this child, therefore I set forth rules that will make you miserable for the rest of your life. It's not like that at all. It's like, you know, I love her and I want to protect her. So we have these simple rules. Like, if we're in a parking lot, you know, there's cars all over a parking lot. I have this simple rule. We hold hands in the parking lot. Ich liebe sie ja, ich will sie ja nur schützen und deswegen stelle ich eben diese Regeln auf. Ich habe eine besondere Regel, wenn wir auf dem Parkplatz sind, ist die Regel, auf dem Parkplatz hältst du meine Hand fest, weil alle anderen Autos sind, wenn ich sie schützen will. Because the parking lot is dangerous. Weil ein Parkplatz gefährlich ist. She's 4 years old and sie ist 4. She's small, she's little, people may not see her. Sie ist noch ganz klein, aber es kann ja sein, dass Leute sie übersehen. And we hold hands. Und deswegen halten wir hin. Now there's going to come a time when she's going to stop wanting to hold hands. Und es gab schon mal Zeiten da, wo sie meine Hand nicht mehr festhalten. When she's like 40 or 50 years old. Vielleicht auch, wenn sie 40 oder 50 ist. And it's too bad, because we're constantly holding hands in parking lots, because it's dangerous. Und das ist echt schlecht für sie, weil ich werde immer noch ihre Hand festhalten auf dem Parkplatz, weil das ist gefährlich. We come up to a street, and the rule is, and she's learned this very well, she's actually teaching me this rule. We come up to a street, and the rule is, we look left, we look right, we make sure no cars are coming, we talk about it, we're like, okay, any cars coming left? No? Okay. Any cars coming right? No. Okay, is it safe, Dad? Yeah, it's safe. Okay, we'll cross the street. Wenn wir diese eine Regel, wenn wir in eine Straße kommen, dann eigentlich ist sie die gute, die die Regel einhält und mich was hält. Also, wenn wir in eine Straße kommen, dann gucken wir links und gucken wir rechts. Und dann frage ich, ist es jetzt sicher? Sind da keine Autos? Und dann, ja, ist sicher. Und dann gehen wir über die Straße. Why? Why do I do this? Because I want to protect her. Warum mache ich das? Weil ich sie schützen will. I want to make instill a rule, a law in her that will give her life and you know protect her life. Ich möchte ein Gesetz festschreiben oder auch in ihr Herz schreiben, um sie zu schützen, um ihr Leben zu schützen. This was a new idea for me. I started thinking about this, and I said, "This is a new idea."
Das war eine interessante neue Vorstellung für mich. Because I think of the law of like, you know, God just, you know, getting in the way, like just like He says things like, you know, wait until you're married to have sex, and you're just like, oh man. Und ich stelle mir vor, Gott, der steht immer nur im Weg, wenn er gesetzt, und dann verbindet uns den Spaß, zum Beispiel sexuell in die Ehe, und dann denke ich, oh mein Gott. You're like, nobody else is. Das macht doch niemand. No one else is waiting. Niemand wartet auf dich. Why me? Warum denn ich? He's because I love you. Dann sagt er, weil ich dich liebe. I want to protect you. Weil ich dich schützen will. And you need to look left, you need to look right before you cross the street. Du musst links und rechts achten, gucken, wenn du über die Straße gehen willst. Because all of us who can say that we have had sex before marriage. Denn alle wir, die wir sagen können, wir hatten Sex vor der Ehe. All of us wish we could go back and take it back. Alle diejenigen wünschen, bereuen das und wünschen, wir könnten es rückgängig machen. Because God knows something inside of us, you know, will change the moment that that happened, because sex is something special. Denn Gott wusste, dass sich etwas verändern würde in uns drin, wenn wir Sex haben würden, weil es etwas ganz Besonderes ist. It's even spiritual. Es ist auch etwas Geistliches sogar. And he knew that he wanted us to share that with only one person. Und er wusste ganz genau, dass er wollte, dass wir das nur mit einer einzigen Person teilen. You know, God, you know, would say things like, you know, don't lie, tell the truth. Dann sagt auch Sachen wie, lüge nicht, sag die Wahrheit. And there's times when I really, really want to lie. Und manchmal gibt es Zeiten, da bin ich like, I don't know if you have this in Germany where people call you and try to sell you things on the phone. Do you have this? Ich weiß nicht, ob ihr das kennt, irgendwie, wenn ein Vertreter anruft und irgendwie dir Sachen verkaufen will. I really want to lie to these people so bad. Ich will echt unbedingt anrufen. You know, like, hey, is your name Kevin? No! No, this is not Kevin's phone number. Kevin died. Ein schreckliche Art zu sterben, würde ich dir gerne erzählen, aber ich habe keine Zeit. Now, this person called me the other day from my bank. Neulich hat mich in einer von meiner Bank angerufen. They said, is this Kevin Young? Und die haben gesagt, ist da Kevin Young dran? I was like, I don't know, who's this? Ich sag, weiß ich nicht, wer ist da? Like, Bill? Bill? He was like, okay. I said, well, can you give me your social security number so I can confirm your identity? And he asked me this. Und dann hat er mich gefragt, kannst du mir deine Sozialversicherungsnummer sagen, damit ich deine Identität überprüfen kann? I said, well, can you give me your social security number? Kannst du mir deine geben? I was like, you called me, man. Du hast mich angerufen. Like, how do I know that you are who you are? Woher weiß ich denn, dass du der du bist? So we just went back and forth and argued like this for like 20 minutes. I never told him who I was. I said, where do you live? I'm like, I'll see you tonight. It's like, I'll find out if you're really who you say you are, and then we'll talk. But then we would say you just want to help the test, I just love to do that to guys, but I hate it when people call me and they're like trying to get your personal information. Das macht mir einfach so Spaß, das mache ich so gern, weil ich hasse es absolut, wenn mich Leute anrufen und irgendwie nach persönlichen Informationen fragen. So I'm tempted to lie in those moments. Ich war sehr versucht, die anzunehmen. But lying is not okay. The reason it's not okay is why? Because God wants to protect us. Because when we lie, something happens. Und Lügen ist nicht okay. Und dafür gibt es einen Grund, weil Gott uns schützen will. Weil wenn wir lügen, dann passiert was. When you lie to somebody and they find out about it, they lose trust in you. Wenn mir jemand anlügt und die das dann rausfinden, dann vertrauen die dir nicht mehr. But see, the thing about these laws of God is it's not just laws and rules that we're supposed to keep, but it also lets people identify us. Diese Gesetze und Regeln, die Gott aufstellt, die sind nicht nur da, damit wir sie einfach befolgen, sondern sie sind auch dazu da, dass Menschen uns sozusagen identifizieren können. See, like the Bible says that we will know a tree by its fruit. Die Bibel sagt, wir werden einen Baum an seinen Früchten erkennen. And that we're to be identified by the traits of God.
Und wir werden auch so erkannt oder identifiziert werden durch die Charaktereigenschaften Gottes. Now when people look at our lives as Christians, people that are born again, they should see this fruit of God in our life. Dass wenn Menschen unser Leben betrachten, dann sollen und uns als Christen identifizieren, dann sollten sie diese Frucht Gottes in unserem Leben sehen können. But even as Christians, sometimes we don't trust God, and you know it's hard for us. Satan comes along, and you're like, it's okay to lie here, it's okay to, you know, have sex before you're married. And if you really love the person, you know, it's okay. And Satan's like that. Manchmal vertrauen wir auch als Christen selbst Gott nicht und wir glauben ihm nicht. Und Satan kommt und sagt, das ist überhaupt keine Lüge, das ist auch nicht wirklich eine Lüge. Oder du kannst wirklich Sex haben, wenn du die Person wirklich liebst, dann ist das alles okay. We must change the way we think. Wir müssen unsere Denkart ändern. God loves you. Gott liebt dich. Do you trust that? Glaubst du daran? Vertraust du ihm? Do you believe that? Glaubst du das? You gotta believe it. Du musst es glauben. Let me say again, God loves you. Gott liebt dich. He really does. He loves you. Er liebt dich wirklich. I love my daughter. Ich liebe meine Tochter. I love her more than anything in this world. Ich liebe sie mehr als alles auf anderen Dingen. When I get into a car, she wants to sit in my lap and she wants to drive. Wenn ich Auto fahre, dann will sie immer vor dem Schoß sitzen und selber fahren. And sometimes I let her with me in the car and we'll go around our little subdivision and we'll drive. Und manchmal lasse ich sie auch, also nur wenn ich auch im Auto bin und dann fahren wir so ein bisschen um den Block. But for some reason she thinks that she can do it by herself. Aus irgendeinem Grund denkt sie, sie könnte alleine Auto fahren. This is a bad idea. Das ist keine gute Idee. It's not time. Die Zeit ist noch nicht gekommen. She's not ready. Sie ist noch nicht bereit dafür. So I don't let her do that yet. Also lasse ich sie noch nicht. And sometimes God says no to you. Und Gott sagt manchmal nein zu dir. And you're like, ah! Und dann wird es so. And do you trust him? Vertraust du ihm dann? Because he loves you. Weil dich liebt. He will never do anything to hurt you. Wird niemals irgendetwas tun, dich zu verletzen. I really need to hear you. God loves you. Ihr müsst mir wirklich zuhören. Ihr müsst mir wirklich glauben, Gott liebt dich. You can trust him. Du kannst ihm trauen. So when he says, don't lie. Wenn sagt, lüge nicht. He's not trying to hurt you. Dann versucht nicht, dich zu verletzen. Keep you down. Oder dich runterzumachen. Or steal your fun. Oder dir den Spaß zu rauben. It's because he has this place of protection. Sondern hat diesen Schutzraum für dich. And you will experience maximum freedom under God's protection. Und du wirst die absolute Freiheit in Gottes Schutzraum, unter diesem Schutz erleben können. But when you step out of his protection. Aber wenn du aus diesem Schutz heraustrittst. That's where chains are. Dort sind die Ketten. Because you see, Adam and Eve, when they sinned, they broke this one rule. You got one rule. Also wenn Adam und Eva sündigten, sie hatten diese eine Regel. Sie haben diese eine Regel gebrochen. Ganz toll, Adam. And what they did, they started running, hiding. Was haben sie denn gemacht? Sie sind weggelaufen, sie haben sich versteckt. Maybe God won't find us back here. Vielleicht findet uns heute nicht. You know? Like really? Hallo, wirklich? You know, I find it interesting that the tree was called the tree of knowledge of good and evil. Es ist irgendwie erstaunlich für mich, dass dieser Baum der Baum der Erkenntnis des Guten und Bösen hieß. And they became so stupid. Und dann sind sie so dumm geworden. What knowledge did they learn? Was für Erkenntnis haben sie denn gewonnen? They're like, I'm naked. But that's what we do when we sin. We do the same thing. We're just as funny, just as hilarious. Wir machen genau das Gleiche. Wir sind genauso doof. Wir sind genauso komisch, wenn wir es machen. You know, no one walks up to a car and says, niemand geht auf ein Auto zu und sagt, how did that get here? Also niemand geht zu einem Auto und sagt, wie kommt das Auto hierher?
or walks up to his church and is like, man, what happened? But we'll look at mountains. Wir gucken uns die Berge an. We'll look at the seasons. Oder die Jahreszeiten. Look at the sun and the stars. Die Sonne, die Sterne. And we know there's a God. Und wir wissen, es gibt einen Gott. Everyone knows that there's a God. Jeder weiß, dass es einen Gott gibt. But if there's a God, then that means I need to ask some questions about my relationship with Him. Aber wenn es einen Gott gibt, bedeutet das auch, dass ich mir einige Fragen stellen muss bezüglich meiner Beziehung mit ihm. And if I'm afraid of that question, und wenn ich Angst vor diesen Fragen habe, then I'm going to try to start thinking of some alternative. Dann versuche ich mir eine Alternative zu überlegen. Maybe those mountains just got here. Vielleicht sind die Berge gerade erst hier angekommen. Maybe oxygen just so happened to fill the air. Vielleicht ist der Sauerstoff nur zufällig in der Luft. From trees. Er kommt von Bäumen. That my lungs just so happen to need oxygen to breathe. Meine Lungen brauchen nur zufällig, ganz zufällig Sauerstoff, um zu atmen. Maybe that just happened. Vielleicht ist das einfach so passiert. Because if that just happened, then I don't have to change anything about my life. Weil wenn das einfach so passiert ist, dann muss ich auch in meinem Leben nichts ändern. But if God did that, aber wenn Gott das geschaffen hat, then I have to probably maybe ask some questions. Dann muss ich mir wahrscheinlich einige Fragen stellen. And I don't want to do that, so das habe ich keinen Bock drauf, also I'm just going to stand right here and hope he doesn't see me. Stell dich einfach nur hin und hoffe, er bemerkt mich gar nicht. Thanks for the mountains. Danke für die Berge. We do the same thing. Wir machen eigentlich genau das Gleiche. As Christians, when we sin, als Christen, wenn wir sündigen, we run, we hide, dann laufen wir weg und wir verstecken uns. And we start to question God. Und wir fangen an, Gott anzuzweifeln. Not because He did something different. Nicht weil er was anderes gemacht hätte. But because we did something different. Sondern weil wir was anderes gemacht haben. It all comes down to trust. Schlussendlich geht es alles um Vertrauen. Are you in the family of God? Gehört ihr zur Familie Gottes? Are you a child of God? Bist du ein Kind Gottes? I read this verse, it says, they delight themselves in the law of God. Hier in diesem Vers, den wir lesen haben, steht, sie haben ihre Freude am Gesetz des Herrn. And I never understood it, and I never did it, and I never looked at the law of God that way. Ich habe es nie verstanden. Ich habe es auch vorher nicht verstanden. Und ich habe das Gesetz Gottes nie so gesehen. Now I get it. Aber jetzt habe ich es verstanden. I can delight myself in God's law. Ich kann mich an Gottes Gesetz freuen. Why? Warum? Because it's part of His grace. Weil es Teil seiner Gnade ist. He's showing me a better way. Er zeigt mir eine bessere Art und Weise. He's showing me the way to freedom. Einen besseren Weg hin zur Freiheit. For example, that's the last thing to say. For example. Ein Beispiel, und das ist jetzt das Letzte. Most of us as Christians. Die meisten von uns als Christen. Most people everywhere, really. Oder auch die meisten Leute überall. We struggle with this big thing. This one big thing. Wir haben mit diesem einen Ding haben wir unsere Probleme. Forgiveness. Die Vergebung. Big. Das ist echt ein großes Ding. If I come up and just punch you in the mouth right now. Wenn ich jetzt einfach zu dir kommen würde und dir eine runterhauen würde. Forgive me, sucker. Sorry, I'm sorry. You're just going to be like, really? You know? But see, the thing about forgiveness is I have experienced some things that were really hard to forgive. Bei Vergebung ist es so, ich habe einige Sachen erlebt, da war es wirklich, wirklich schwer, das zu vergeben. I learned some things about forgiveness. Aber ich habe was über die Vergebung gelernt. I'll share you a quick story. Und ich erzähle dir noch eine kleine Geschichte. Before I married my wife, bevor ich meine Frau geheiratet habe, I was dating a different person. War ich mit einer anderen zusammen. A girl. Mit einem Mädel. She's very beautiful. Die war echt hübsch. And trouble. She was trouble. Und aber die war auch böse. I was only looking at her face. Ich hab nur geguckt, wie hübsch sie ist. I was looking at all the bad. Und ich habe das Böse habe ich gar nicht gesehen. Common problem among men. And das ist ein allgemeines Problem bei den Männern. Yeah.
Ich war einfach ziemlich verrückt, weil dieses Mädchen war irgendwie verrückt bei ihr. Also nicht wirklich bei ihr, aber sie war einfach total hübsch. Which actually doesn't say much bad about her. It actually says a lot bad about me. Das sagt gar nicht so viel Schlechtes über sie aus, sondern eher über mich. And you know, being a disciple, I was on the road a lot. Und ich war ja bei Disciple und war viel unterwegs, viel weg. One time I came home. Einmal bin ich nach Hause gekommen. And knocked on her door. Hab an die Tür geklopft. And she answered the door. Sie ist an die Tür gekommen. And there was a guy standing behind her. Und hinter ihr stand ein anderer Typ. And I was so mad. Ich war so sauer. And I was so hurt. Und ich war so verletzt. Just, I mean, still to this day, I feel it hurt. I mean, like tears in my eyes, and just, you know, it hurt. Bis heute tut es eigentlich noch weh. Ich krieg dann das Tränen in die Augen. Es ist wirklich, wirklich weh getan. It's a deep, deep hurt. Und es ist echt eine tiefe Verletzung. You know, months went by, and I was like, I hate you, get out of my life. Und dann sind die Monate so vergangen, und ich hasse dich, Ich will das mein Leben. Please forgive me! Bitte, bitte, vergib mir. She's like, I'll never do it again! Ich werde es nie wieder machen. Just take me back, Kevin, please! Bitte, Kevin, nimm zurück. Like, I hate you, get away! Und sie sagt, ich hasse dich, weg mit dir. And then she kept asking. Und sie hat immer wieder gefragt. And finally, I was like, okay. Und am Ende habe ich gesagt, ja, okay. So a year later, ein Jahr später, it happens again. Ist es wieder passiert. And I was so angry. Ich war so wütend. So full of hate. Ich war so voller Hass. Bitterness. Bitterkeit. I mean, I gotta be honest, I hated her. Ich muss ehrlich sein, ich habe sie gehasst. And one night, she was driving her Jeep. I don't know if you know. Jeep is it, but it basically you take the top off the Jeep. Also eines Abends ist sie mit ihrem Jeep gefahren, also da kann man ja so hinten den Heckaufbau machen. And she I don't know, circumstances, but she ran off the road with her Jeep and was thrown out of the car. Und ich weiß gar nicht genau, wie es passiert ist, aber sie ist von der Straße abgekommen und aus dem Auto geschleudert worden. And broke her neck. Und ihr Knick ist gebrochen. And she's in the hospital. My best friend was still friends with her. Und sie war im Krankenhaus und mein bester Freund war immer mit ihr befreundet. And he said, we gotta go to the hospital. Und er sagte, wir müssen ins Krankenhaus. And we got to the hospital and they said, she's not gonna make it through the night. Und im Krankenhaus haben sie uns dann gesagt, sie wird die Nacht nicht überleben. And I felt the Holy Spirit say to me. Und ich habe einfach gespürt, wie der Heilige Geist mir gesagt hat. Is this what you wanted? Ist das, was du wolltest? Ist es das, was du wolltest? And I just started weeping. Und ich habe echt angefangen zu heulen. Because I knew that I was the bad guy. Weil ich wusste, dass ich der Böse war. I was the evil one. Dass ich der Schlechte war. Because I had wanted her to die. Weil ich wollte, dass sie stirbt. And in that moment I felt so guilty. Und ich habe mich so schuldig gefühlt in dem Moment. And I repented and I changed my mind. Und ich habe dann Buße getan. And I said, no God. This is not what I want. Du sagst, nein Gott, das wollte ich nicht. This is not what I want. Ich wollte nicht, dass das passiert. I forgive her. Ich vergebe ihr. I said, God, please forgive me. Und ich habe gesagt, Gott, bitte vergib mir. You know what we find after the Lord's Prayer in the Bible? Ja, bei Vater unser in der Bibel. Jesus says, I have forgiven you. Sagt Jesus, wie auch ich euch vergeben habe. Ich habe euch vergeben. So forgive others. Deswegen vergebt auch anderen. That's what it's about. Und darum geht es. Why? Warum? Because he loves us. Weil er uns liebt. And he wants what's best for us. Und er möchte nur das Beste für uns. Maximum freedom is found in God's love. Diese absolute Freiheit findet nur in Gottes Liebe. And I stepped over here. Und ich bin da hingegangen. It's full of hate. Ich war voller Hass. Full of bitterness. Bitterkeit. Full of anger. So I was in chains. Und ich war in Ketten. I stepped over here. Und dann bin ich wieder hier. Forgiveness. Und dann war Vergebung. I was free. Und ich war frei. You see what I'm saying? Versteht ihr mich? You trust him? Vertraut ihr ihm? Sometimes it feels natural to be over here. Manchmal fühlt es sich natürlich an, da drüben zu stehen. But this is where the chains. Aber dort sind die Ketten. And this is where we're free. Und hier sind wir frei. Are you with me? Versteht ihr mich? Könnt ihr das folgen? You believe in Jesus? Glaubt ihr an Jesus? Trust him. Vertraut ihm. Follow him. Folgt ihm nicht nur. Follow. Sondern folge ihm nach.
Because this law that he's given us, denn dieses Gesetz, das er uns gegeben hat, it's to our benefit. Das dient uns zum Besten. It protects us. Das schützt uns. It gives us true life. Das gibt uns das wahre Leben. So instead of looking at it like, oh, und statt zu denken, let's look at it right. Let's look at this thing that we can delight in. Something that we can love. Something we can meditate on day and night. Lass es uns als etwas sehen, was wir lieben können. Was uns Spaß macht, was uns gut tut. Wo wir Tag und Nacht drüber nachdenken können. God wants us to be different. Gott möchte, dass wir anders sind. Not like the world. Nicht so wie die Welt. Not because he hates us. Nicht weil uns hasst. But because he loves us. Sondern weil uns liebt. Thank you, guys. Danke.